Oh shit, dein Roter ist. Stimmt. Wer hat Org bei mir? Stimmt. Ah, nein, jetzt habe ich ihn verkauft! Motherfuck. Scheiße! Nein, ich Idiot! Alter Fuck. Ja, noch rerollen für zwei, hä? Geht noch eins. Ach du meine Güte. Du. Ist jetzt das wahr? Wirklich? Mogli! You hit yourself with vehicle. Was hat er? Ist jetzt das wahr? Mogli hat sich überfahren. Nein, aber wirklich. Was ist jetzt das wieder? Bitte. Ja, ein Achter. Ja, lachet nur. Really? Lachet nur her. Oben drauf, Ja, im kommt Haken einer, jetzt geworfen. kommt jetzt einer zu euch, Harbi. Achtung, nein, komm zurück, komm zurück. Ja, ist gut, ist gut. Muss mich noch hin. Nein, er kommt gleich! Ah, nice. Hallo, hallo, kann mich jemand nehmen? Kann ich einen Harbi? Ja. Ja, einer kommt zu dir, Mogli. Was? Wo? Hat abgedreht. One Pleb is landing on me Ich sehe nie. hotel. Er hat abgedreht, der Pleb. Wieso bin ich nicht oben drauf? Mogli ist... Hey, was ist mit dem huren Spiel los? Hey, echt, das gibt's doch nicht. Der, eine 5 nochmal. Nein, aber das- gibt's nicht. Nein, ich nicht mal am Baum angehängt. Ich bin einfach da in ein Dings rein und nicht. Nein, jetzt triggert es mich wirklich. Jetzt ist etwas nicht gut. Hey, ciao Harbi! Becken zu uns! Zwei zu uns! Ohne Witz! Fuck this game, ey, bitch please, ey. Nee! Weißt du, ey, dann gehe ich da runter schauen, das ist gut. Ne, ja, musst mich auch holen. Gott, verdammt nochmal! Wie kann man den wieder. Wie kann man mit dem. Was ist das? Ah, warte, Schätti. Warte, Schätti. Warte, Schätti. Nein, ehrlich. Der Witz, oder? Wie hast du den da Das Spiel. aufgestellt? Ja, das frage ich mich auch. Wie hast Ich du- kann jetzt hier einen Gump nehmen, wo Wir müssen gehen, komm, let's go. Wie geht das?